Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. In unserem Herrn Jesus Christus ist die Liebe Gottes wie ein strahlendes Licht aufgestrahlt. Er ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist. Liebe weihnachtliche Festgemeinde, wir feiern das zweitgrößte Fest in dieser weihnachtlichen Zeit. Waren es an Weihnachten, als wir in der heiligen Nacht die Geburt Jesu Christi gefeiert haben, die Hirten, die an seine Krippe kamen, so sind es heute die Weisen aus dem Morgenland, die landläufig als heilige drei Könige bezeichnet werden. Damit schließt sich der Kreis. Arme und Reiche, Einfache und Gelehrte, Einheimische und Fremde haben sich auf den Weg gemacht und sind zum Kind an die Krippe gekommen, um ihm zu huldigen, wie es diese drei fremden Männer bezeichnen. Gott zeigt sich in Jesus Christus allen Menschen. Das heutige Fest lädt uns ein, dass auch wir uns auf den Weg machen zum Mensch gewordenen Gott. Beugen auch wir die Knie vor ihm, beten wir ihn an als unseren Erlöser und Heiler. Herr Jesus Christus, Mensch gewordener Gott, Mensch gewordene Liebe Gottes, Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, aufgegangener Stern, der unser ganzes Leben anstrahlt und erhält, Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, Retter und Erlöser aller Menschen aus den vielen Dunkelheiten des Lebens, Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Gott hat ihn uns geschenkt, Jesus Christus, den menschgewordenen Gott. Er hat sich klein gemacht und sich an unsere Seite gestellt. Er ist als Licht für die vielen Dunkelheiten unseres Lebens erschienen. Singen wir ihm dafür im Gloria dankbaren Herzens Lob und Preis. Thank you.
Heute feiern wir den Tag, an dem du allen Menschen deine unendlich weite Liebe in deinem Sohn Jesus Christus gezeigt hast und bis heute zeigst. Wir bitten dich, öffne auch uns dafür, damit deine Liebe unser Herz berühren und unser Leben in einem neuen Licht erstrahlen kann. Durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren menschgewordenen Herrn, Erlöser und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Leben ist und Licht und Liebe schenkt von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Jesaja. Steh auf, werde Licht, Jerusalem, denn es kommt dein Licht und die Herrlichkeit des Herrn geht strahlend auf über dir. Denn siehe, Finsternis bedeckt die Erde und dunkel die Völker. Doch über dir geht strahlend der Herr auf, seine Herrlichkeit erscheint über dir. Nationen wandern in deinem Licht und Könige zu deinem strahlenden Glanz. Erhebe deine Augen ringsum und sieh, sie alle versammeln sich, kommen zu dir. Deine Söhne kommen von fern, deine Töchter werden auf der Hüfte sicher getragen. Du wirst schauen und strahlen, dein Herz wird erbeben und sich weiten. Denn die Fülle des Meeres wendet sich dir zu. Der Reichtum der Nationen kommt zu dir. Eine Menge von Kamelen bedecken dich, Hengste aus Midian und Epha. Aus Saba kommen sie alle. Gold und Weihrauch bringen sie und verkünden die Ruhmentaten des Herrn. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Ephesus. Schwestern und Brüder, ihr habt gehört, welches Amt die Gnade Gottes mir für euch verliehen hat. Durch eine Offenbarung wurde mir das Geheimnis kundgetan. Den Menschen früherer Generationen wurde es nicht kundgetan. Jetzt aber ist es seinen heiligen Aposteln und Propheten durch den Geist offenbart worden, dass nämlich die Heiden Miterben sind, zu demselben Leib gehören und Mitteilhaben an der Verheißung in Christus
das Evangelium, Wort des lebendigen Gottes. Evangelium nach Matthäus. Als Jesus zur Zeit des Königs Herodes in Bethlehem in Judäa geboren worden war, kamen Sternleute aus dem Osten nach Jerusalem und fragten: Wo ist der neugeborene König der Juden? Wir haben seinen Stern aufgehen sehen und sind gekommen, um ihm zu huldigen. Als König Herodes das hörte, erschrak er und mit ihm ganz Jerusalem. Er ließ alle Hohepriester und Schriftgelehrten des Volkes zusammenkommen und erkundigte sich bei ihnen, wo der Messias geboren werden soll. Sie antworteten ihm: in Bethlehem in Judäa, denn so steht es bei den Propheten: Du, Bethlehem im Gebiet von Juda, bist keineswegs die unbedeutendste unter den führenden Städten von Juda. Denn aus dir wird ein Fürst hervorgehen, der Hirte meines Volkes Israel. Danach rief Herodes die Sternleute heimlich zu sich und ließ sich von ihnen genau sagen, wann der Stern erschienen war. Dann schickte er sie nach Bethlehem und sagte: Geht und forscht sorgfältig nach, wo das Kind ist. Und wenn ihr es gefunden habt, berichtet mir, damit auch ich hingehe und ihm huldige. Nach diesen Worten des Königs machten sie sich auf den Weg. Und der Stern, den sie hatten aufgehen sehen, zog vor ihnen her, bis zu dem Ort, wo das Kind war. Dort blieb er stehen. Als sie den Stern sahen, wurden sie von sehr großer Freude erfüllt. Sie gingen in das Haus und sahen das Kind und Maria, seine Mutter. Da fielen sie nieder und huldigten ihm. Dann holten sie ihre Schätze hervor und brachten ihm Gold, Weihrauch und Myrrhe als Gaben dar. Weil ihnen aber im Traum geboten wurde, nicht zu Herodes zurückzukehren, zogen sie auf einem anderen Weg heim in ihr Land. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Los sei Christus.
liebe weihnachtliche Festgemeinde. Zu diesem heutigen Hochfest der Erscheinung des Herrn musste die Krippe umgebaut werden. Es ist eine neue Szene daraus geworden, aus diesem Weihnachtsgeschehen. Nicht mehr nur die Hirten waren nun beim Kind, sondern es sind auch fremde Männer, Sterbende aus dem Osten, werden sie genannt, Magier aus der Ferne, Weise aus dem Morgenland oder schlicht die heiligen drei Könige dazugekommen. Drei Könige aus dem Morgenland hatten einen besonders hellen Stern entdeckt und sich in Bewegung gesetzt. Sie folgten dem Stern und sie taten gut daran, denn der Stern wies ihnen den Weg, zeigte ihnen das Ziel an, nämlich den Ort der Geburt Jesu Christi. Der Bericht des Evangelisten Matthäus, den wir eben gehört haben, macht deutlich, der Stern allein hat dann doch nicht gereicht. Die drei Könige hatten Hilfe gebraucht. So wandten sie sich an König Herodes und es wird dann im Alten Testament, in der Heiligen Schrift, im Wort Gottes, in der Bibel geforscht, wo genau der König vom Himmel und Erde geboren ist. Und siehe da, dort steht es, in Bethlehem in Judäa. Als die drei Weisen dann an ihrem Ziel angekommen sind, da ist nicht mehr der Stern wichtig, sondern das Kind, zu dem der Stern sie geführt hat, Jesus Christus, der Mensch gewordene Gott. Der Stern über Bethlehem war für die Weisen aber ein guter Wegweiser. Und liebe Schwestern und Brüder, drei Wegweiser aus dieser wunderschönen und lebensverändernden Geschichte möchte ich uns heute auf unseren Weg mitgeben. Es braucht nicht viel Fantasie, um sich auszumalen, dass eine Reise, wie sie diese drei Männer damals unternommen haben, langwierig und gefährlich war. Aber Gefahren schreckten die drei nicht, sondern sie ließen sich trotz aller Gefährdungen, vielleicht auch trotz mancher Zweifel, in Bewegung setzen. Sie wollten dem nahe kommen, den der Stern ankündigte. Also haben sie die Reise auf sich genommen und sich auch durch Rückschläge nicht entmutigen lassen. Etwa als in Jerusalem erst einmal niemand etwas von einem neugeborenen König wusste. Am Ende hat sich aber ihr Aufbruch gelohnt. Wären sie zu Hause geblieben, hätten sie sich manches sicherlich erspart, aber auch unendlich viel verpasst, nämlich Gott selbst zu begegnen. In der Bibel ist oft davon die Rede, dass Menschen ihre eingetretenen Pfade verlassen müssen, um Gott wirklich entdecken zu können, um Gott wirklich begegnen zu können. Und wir, liebe Schwestern und Brüder, wir brauchen nicht in ein fernes Land aufbrechen. Wir brauchen uns nur immer wieder auf den Weg zu Gott machen. Auf den Weg zu ihm, der uns entgegenkommt. Unterwegs haben die drei Männer offenbar den Stern aus den Augen verloren. So heißt es in der Erzählung. Entweder war der Stern für eine Weile nicht sichtbar, oder die drei waren so darauf aus,
so darauf fixiert, den neugeborenen König natürlich an einem Königshof zu finden. So sehr fixiert, dass sie nicht mehr genau auf den Stern geachtet haben. Eines hat ihnen dann aber Orientierung gegeben, nämlich der Blick auf Gottes Wort. Dort lesen sie, dass der neugeborene König, dass Gottes Sohn in Bethlehem zur Welt kommen wird. Die Bibel half ihnen, sich zu orientieren. Die Bibel war und ist immer noch das meistgelesene Buch der Welt. Die Bibel war und ist nicht nur ein Buch, sondern eine ganze Fülle von Büchern, bestehend aus Gottes Wort. Und, liebe Schwestern und Brüder, ein Buch, ein Text, eine Hilfe in jeder Lebenslage. Wer die Bibel liest, wird entdecken, wie lebendig dieses Buch ist, wie Gott durch diese alten Texte ganz aktuell in unser Leben hereinspricht, wie er uns, dir und mir hilft, uns Orientierung gibt. Die 3 Männer haben aber das Wort Gottes gehört, daraufhin wieder den Stern gesehen, daraufhin wieder den Weg gefunden und sind zum Ziel gekommen. Als die 3 Männer in Bethlehem angekommen sind, als sie Jesus Christus begegnet sind, zeigt sich, dass ihre Entscheidung, dem Stern zu folgen, doch richtig war. Ihr Weg, ihre Reise und damit auch ihre Lebensreise hat sie nicht ins Leere geführt. Alle Strapazen, alle Unsicherheiten, alle Müdigkeit, alle Zweifel zählten nicht mehr. Denn als sie Jesus begegnet sind, haben sie gespürt, wir haben unser Ziel erreicht. Und voller Freude haben sie ihre Geschenke ausgepackt. Sie sind überaus kostbar gewesen, eben königlich. Gold, Weihrauch und Myrrhe. Damit haben die Weisen dem Kind das Kostbarste und Wichtigste, das Beste mitgebracht, was sie selber hatten. Gold, Weihrauch und Myrrhe, was diese kostbaren Gaben für uns sein könnten. Unterschiedlich. Liebe Schwestern und Brüder, für die Hirten wäre es völlig unmöglich gewesen, solche kostbare Geschenke mitzubringen. Wohl auch für die meisten von uns. Die Hirten haben wahrscheinlich ein Lammfell, Fleisch, etwas Milch gegeben. Die 3 Männer haben Gold, Weihrauch und Myrrhe gegeben. Es ist wohl eine ganz individuelle Frage, was wir, liebe Schwestern und Brüder, dem Kind bringen können. Vielleicht ist es kostbare Zeit, vielleicht ist es Zeit, die wir bedürftigen Menschen schenken, denen wir ihn, Gott, Jesus Christus, erkennen dürfen. Vielleicht ist es auch nur, was heißt nur, vielleicht ist es einfach, wenn wir Not, Leid, Katastrophen, Rückschläge im Leben anderer Menschen sehen und nicht
daran vorbeisehen, nicht daran vorbeigehen. Liebe weihnachtliche Festgemeinde, nach ihrem Besuch beim neugeborenen Gott haben sich die Männer wieder auf den Weg gemacht. Es war nicht mehr die Rede vom Sterben. Es heißt, sie haben einen anderen Weg eingeschlagen, nicht mehr nach Jerusalem. Sie lassen sich von Gott auf einen anderen Weg heimschicken. Geht es vordergründig um ein Ausweichen vor Herodes, so ist es eigentlich die Folge der Begegnung mit Jesus. Wer Jesus begegnet ist, der bleibt nicht auf dem gleichen Weg. Er oder sie wird verändert und schlägt in eine neue Richtung ein. Es geht dann nicht mehr allein um Eigeninteresse, um das eigene Leben, um die eigenen Wünsche, sondern es geht um Gottes Wege für mein ganz persönliches Leben. Jesus Christus hat das Leben der 3 Könige aus dem Morgenland verändert und das zeigt sich auf einem anderen Rückweg in ihre Heimat. Liebe weihnachtliche Festgemeinde, Jesus Christus möchte, dass jeder von uns ihm begegnet. Die 3 Männer aus der Ferne sind nach Bethlehem aufgebrochen. Gott hat uns versprochen, dass er sich finden lässt, wenn wir ihn suchen, von ganzem Herzen suchen. Heute, hier und jetzt. Wer sich auf den Weg macht, der wird ans Ziel kommen. Weil Jesus Christus ist dieses Ziel. Denn er schenkt das Leben in Fülle. Er nimmt alle Unruhe weg und trägt in diesem Leben, er trägt auch darüber hinaus. Das ist der Grund, warum damals in Bethlehem er, Gott selbst, als Kind auf die Welt und in das Leben der Menschen gekommen ist, damit wir ihm begegnen können, damit wir bei ihm sein können, damit wir uns von ihm stärken, anstrahlen und ermutigen lassen können. Machen auch wir uns, wie die 3 Männer, auf den Weg. Folgen wir dem Stärken und finden wir ihn, unseren Gott. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, die Geschichte der Weisen aus dem Morgenland hat ihren Anfang beim Propheten Micha. Von ihm, dem Priester der Midianiter und dem Propheten der Heiden, stammt das folgende Segenswort über Israel. Ich sehe ihn, aber nicht jetzt. Ich erblicke ihn, aber nicht in der Nähe. Ein Stern geht auf in Jakob. Ein Zepter erhebt sich in Israel. Jahrhunderte später, genau in jener Nacht, in der Jesus geboren wurde, ging jener Stern auf und erhellte die ganze Welt. Nur die Weisen aus dem Morgenland wurden darauf aufmerksam.
Sie forschten in ihren Schriften nach, um zu erfahren, was dieser Stern bedeuten soll. Da stießen sie auf die Weissagung Biliams über Israel. Voller Freude machten sie sich in all ihrer Pracht mit großem Gefolge und Geschenken auf den Weg, um den neugeborenen König aufzusuchen und anzubeten. Der Ursprung des Festes der Erscheinung des Herrn liegt im Osten. Dort hat man an diesem Tag an die Offenbarung Jesu bei seiner Taufe im Jordan gedacht. Deshalb wird heute auch das Dreikönigswasser gesegnet. Es erinnert an die Lebenskraft, die Gott dem Wasser verliehen hat, aber auch an das Wasser der Taufe, in der Gott uns als seine geliebten Kinder angenommen hat. So lasst uns beten. Allmächtiger Gott, du hast das Wasser als Element des Lebens geschaffen. Zu unserem Heil hat sich dein Sohn in den Fluten des Jordan von Johannes taufen lassen und so das Wasser zum Zeichen des Heils gemacht. Im Wasser der Taufe hast du uns zu deinen Kindern gemacht. Wir bitten dich, segne alle Menschen, die sich mit diesem Wasser bekreuzigen oder die dieses Wasser in ihren Wohnungen und Häusern ausspringen. Lass dieses Wasser uns allen zum Zeichen deiner Macht und Nähe werden. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Amen. Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, du hast dem Propheten Elisha geboten, schalgewordenen Wasser durch Salz wieder neue Kraft zu geben. Dein Sohn Jesus Christus hat seinen Jüngern gesagt, sie sollen Salz der Erde sein. Wir bitten dich, gewähre allen Menschen, die mit dem vom Salz durchwirkten Wasser beschränkt werden, mit einem guten Heiligen Geist erfüllt werden, der alle Anfechtungen des Bösen von ihnen abwendet und sie durch seine Kraft behütet. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Mit der Kreide werden die Buchstaben C, M und B an die Türen der Häuser und Wohnungen geschrieben. Für alle sichtbar stellen wir uns damit unter den Segen Gottes. Er soll uns auch im neuen Jahr 2022 und unser ganzes Leben lang beschützen. Deshalb bitten wir ihn dabei, Christus Mansionem benedicat. Christus segne dieses Haus. So lasst uns beten. Gütiger Gott, segne alle Menschen, die mit der Kreide das Zeichen des Kreuzes über den Eingang unserer Häuser und Wohnungen zeichnen. Lass uns nicht vergessen, dass unser ganzes Leben dem gehört, der uns in diesem Zeichen erlöst hat. Jesus Christus, unser menschgewordener Erlöser und Herr. Amen. Als die Weisen aus dem Morgenland das göttliche Kind in Bethlehem fanden, haben sie ihm ihre Geschenke dargebracht. Sie wollten den neugeborenen König ehren. Gott aber hat dadurch geheimnisvoll auf die Würde und das Schicksal dieses Kindes hingewiesen. Das Gold bezeichnet seine königliche Würde. Im Weihrauch offenbart er den Priester des neuen und ewigen Bundes. Die Myrrhe deutete bereits auf sein bitteres, aber heilbringendes Leiden hin. Zur Erinnerung daran wird heute der Weihrauch gesegnet. So wie sein Duft zum Himmel emporsteigt, so mögen auch unsere Gebete zu Gott emporsteigen und ihm wohlgefallen. So lasst uns beten. Herr unser Gott, wie Weihrauch steige unser Gebet zu dir auf, wenn wir dich bitten. Segne alle Menschen, die diesen Weihrauch im Gedenken an die Gaben der Weisen aus dem Morgenland entzünden werden. Mache ihn zum Zeichen deines Segens, wenn er unsere Häuser durchdringt. Mache unsere Wohnungen zu einem Ort der Geschwisterlichkeit und des Friedens. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Amen.
Liebe Schwestern und Brüder, Gott ist in diese Welt gekommen. Er ist zu uns gekommen. Er ist uns ganz nahe gekommen. Sein Licht möchte alle Dunkelheit in dieser Welt und unseres Lebens erhellen. Bekennen wir uns zu ihm. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen Heiligen und unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung des Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Wie die drei Weisen aus dem Morgenland, so kommen auch wir zu Jesus Christus, dem Kind in der Krippe, und rufen in den Sorgen und Anliegen unserer Zeit und Welt Licht, das uns erschien. Wir bitten dich. Menschgewordener Gott, erleuchte deine Kirche, damit sie den Menschen die frohe Botschaft verkündet und in Wort und Tat überzeugend vorlebt. Licht, das uns erschien. Wir bitten dich, Menschgewordener Gott, erleuchte die Verantwortlichen in Kirche und Welt, damit sie das Wohl der Menschen im Blick haben und sich besonders um die Kinder, die Schwachen und Benachteiligten kümmern. Licht, das uns erschien. wir bitten dich, Menschgewordener Gott, erleuchte alle, die sich im Leben verlaufen oder verirrt haben, damit sie zurückfinden auf den rechten Weg. Licht, das uns erschien. wir bitten dich, Menschgewordener Gott, erleuchte alle, die nicht an deine Liebe oder an die Liebe des Vaters glauben. Lass sie dem Stern ihres Gewissens folgen und dabei dich finden. Licht, das uns erschien. wir bitten dich, Menschgewordener Gott, erleuchte die Suchenden und Fragenden und lass sie Antworten finden aus der Begegnung mit dir. Licht, das uns erschien. wir bitten dich, Menschgewordener Gott, erleuchte die Kranken und leidenden Schwestern und Brüder und schenke ihnen Licht und Herzenswärme. Licht, das uns erschien. wir bitten dich, Menschgewordener Gott, erleuchte unsere lieben Verstorbenen mit dem ewigen Licht im Reich deines und unseres Vaters im Himmel. Licht, das uns erschien. wir bitten dich, Menschgewordener Gott, in einem Augenblick der Stille bitten wir dich in unseren ganz persönlichen Anliegen, in den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Licht, das uns erschien. wir bitten dich, Herr Jesus Christus, du bist den Menschen erschienen und willst allen Menschen Richtung, Weg und Ziel sein. Hilf uns, dass wir uns immer wieder neu auf den Weg zu dir machen, dass wir dich finden, damit du uns dein Licht und deine Liebe schenken, damit du unser Leben erhellen kannst. In dieser Zeit bis hinein in die Ewigkeit.
Lasst uns beten. Guter Gott, die Sternleute haben Wollen, Weihrauch und Myrrhe gebracht, um deinem Sohn Jesus Christus zu huldigen. Diese Gaben deuten schon auf seinem Weg, den er gegangen ist, uns seine grenzenlose Liebe zu zeigen. Bis in seinen Tod hat er diese Liebe geliebt. In Brot und Wein hat er sich seinen Freunden selber zur Speise des Lebens gemacht. Wir bringen dir heute in Brot und Wein unser ganzes Leben und bitten dich, nimm unsere Gaben an, damit wir etwas spüren von dem Leben, das er uns eröffnet hat. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Wo habt ihr eure Herzen? Wir haben es gefallen. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig. Wir danken dir, Gott, unser Vater, und preisen dich für deine menschenfreundliche Liebe. Du wohnst in unzugänglichem Licht und bist doch unter uns erschienen in deinem Sohn Jesus Christus. Mit den Weisen an der Ferne huldigen wir dem neugeborenen Kind und preisen in ihm den Heiland der Welt, den Retter und Erlöser aller Menschen. Mit uns preisen die Himmel und Erde, Engel und Menschen. Wie aus einem Munde singen wir mit ihnen zum Lob deiner göttlichen Herrlichkeit. Bis ans Ende der Zeit versammelst du wie ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den hochheiligen Tag, an dem dein eingeborener Sohn dir gleich in ewiger Herrlichkeit als wahrer Mensch leibhaft und sichtbar erschienen ist. Durch ihn, unseren Erlöser und Heiland, bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte Dank. Er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe in dir wohlgewählt, damit wir das verheißene Erbe erlangen, mit einem Auserwählten, mit der seligen Jungfrau Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, den Weisen aus dem Morgenland, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristen und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Therese Babel an ihren verstorbenen Ehemann und an ihre verstorbenen Angehörigen, mit Josef und Annemarie an den verstorbenen Vater, mit Mathilde Meyer und die verstorbene Schwester Ilmunda, mit Herbert Emmerl an seine verstorbenen Eltern, sowie schließlich mit Michael Rietz an seine verstorbene Verwandtschaft. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit, und mit ihnen allen, was auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische setzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Die Sternwarte aus dem Osten hatten einen Stern, den sie hatten aufgehen sehen, dem sie gefolgt sind und der sie zu Jesus geführt hat. Jesus selbst gab seinen Jüngern und gab uns Worte, die uns zu Gott führen. Beten wir voll Vertrauen. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Stern hat die Sternleute aus dem Osten zum König des Friedens geführt. Er hat ihrem Leben einen neuen Sinn gegeben, eine neue Richtung. Sie sind auf einem anderen Weg zurück in ihren Alltag gezogen, auf einem achtsameren, friedvolleren Weg. Das erbitte ich auch für uns, die wir hier und jetzt zusammen sind. Der Friede des menschgewordenen Gottes,
ist alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geist. Wir haben seinen Stern aufgehen sehen und sind gekommen, um ihm zu huldigen. Wenn wir, liebe Schwestern und Brüder, auf dieses Stück Brot schauen, dann sehen wir darin das Brot des Lebens, ihn selbst, den Heiland der Welt, den Retter und Erlöser aller Menschen. Zu ihm lasst uns rufen: Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst in mein Land, aber ich bin nur ein Wort, so wird mein
Lasst uns beten. Guter Gott, wir danken dir für deinen Sterben, der nicht nur Fremde aus dem Morgenland zu Jesus geführt hat, sondern auch uns immer wieder zu ihm führt. Wir danken dir für deinen Sohn Jesus Christus, der zum Licht auch unseres Lebens wurde. Wir danken dir, dass wir mit dem Brot des Lebens ganz von ihm erfüllt und gestärkt worden sind. So lasst uns als Begeisterte und Gestärkte weitergehen und diese Welt in deinem Geist zum Guten verwandeln. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, wir gehen bereits wieder dem Ende der weihnachtlichen Zeit entgegen. Erscheinen des Herrn ist immer so ein wichtiger zweiter Punkt in dieser weihnachtlichen Zeit. Die Hirten einerseits, die Weisen aus dem Morgenland andererseits. Machen wir uns mit ihnen auf den Weg. Machen wir uns auf den Weg. Gehen wir zu ihm. Finden wir ihn, den menschgewordenen Gott. Und bedenken wir dabei, er ist längst auf dem Weg zu uns. Damit wir ein Segen werden können für die Welt, darum sollen wir Gott jetzt um seinen Segen bitten. Der Herr ist mit euch. Mit deinem Geist. Der Herr ist uns ein Stärken auf allen unseren Wegen. Er leuchtet über uns, damit wir unseren Weg finden und gehen. Er leuchtet vor uns, damit das Ziel nicht aus den Augen gerät. Er leuchtet neben uns, damit wir nicht stolpern und fallen. Er leuchtet hinter uns, damit wir Gefahren aus dem Hinterhalt erkennen. Er leuchtet in uns, damit wir geborgen sind. Es ist der Herr selbst, der uns in diesem Stern Licht schenkt. Er, der Vater, und der Sohn und der Heilige Geist. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.